Mir gangen ins Elfmeterschießen, dass du gleich weißt, gell? Herzlich willkommen zurück bei PES 2017. Wie du siehst, unsere Siegesserie endet nach 10 Spielen. Dann werden wir schauen, dass wir im 11. wieder mal besser sind. Ich weiß, blöde Sprüche helfen auch nicht beim Siegen im Fußball, gell? Kurzen Augenblick. So, da. Ich hoff, du hörst mich gut. Meine Laune ist bestens und wir werden jetzt einfach einmal schauen, dass wir wieder vorwärts kommen. Genau. Und zwar, diesmal geht's gegen West Midlands City. Dieses Mal werden wir aber kurzweilig einmal die Strategie bearbeiten unserer kleinen, geilen Fasson da, ja. Und zwar, wir werden jetzt einmal den Jankov ins Mittelfeld geben. Gell? Ja, gell? Nur, dass du einmal weißt, wie was sich spielt heute, damit, ja, eh schon wissen. In Ackers werden wir mal statt den Coutinho hingeben. Wir werden jetzt die Mannschaft einmal ein bissel umbauen. Haben wir eigentlich eh schon lang nimmer gemacht. Das letzte Mal, wie wir's gemacht haben, hat's net so deppert ausgeschaut. 58, jetzt schauen wir nur grad, haben wir irgendwo die Chance, dass wir wieder ein bissel mit die Punkte hochkommen. Und dann mal da hin, Filtaucino. Dann Das geht mir ein bissel zu viel owi. In Atmen werden wir da her da. Also ein Chavez. Warte mal kurz. Wir werden in Chavez einmal da her tun und in Akas werden wir mal eine andere Stelle hergeben. Ist wurscht, wir werden jetzt mal ein bissel experimentieren, gell? Nur, dass du mal weißt, in was für Richtung, dass das da halt gehen wird. Und ja, ich bin halt auch wieder bei bester Laune. Wie du vielleicht hörst. Weißt du was, wir werden es einfach so belassen. Ja, Beste, was wir machen können. So, warte mal. Primärtaktik offensiv. Benutzerdefiniert. Flexible Formation. Wir werden ein bissel flexibel. Ich werd das jetzt mal ausprobieren. Muss mir dann bitte in die Kommentare schreiben, ob dir das so irgendwie zusagen würde. Und falls ich ein bissel schnell bin mit dem Drücken, dann bitte ich dich kurz auf Pause zu schalten und dir das anzuschauen, dieses Drama, was sich da heute entwickeln wird. Und ich sieh schon kommen, das wird heute ein Drama, gell? Und zwar, ja, ich hätt gesagt, wir werden einmal anstößig. Viel Spaß dabei! Hoi, hoi, hoi! Na komm, na komm, na komm, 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 Baby. Sehr schön, jawohl. Das blonde Haar weht im Wind. Da kommt mir aus ein Furz geschwind. Gell? Jo. Rede nicht nen Schmarrn. Upsa. Und Dankeschön. Rüber, runter, rauf. So, Burschen. Ich weiß, es wart gestern alle zusammen wieder im Puff, habt so ein bissel ein Amüsement gehabt. Und jetzt da heißt's aber wieder in die Realität zurück und Fußball spielen. Gell? Ja, ja toll. Ja, schau dir das an. Blondie läuft. Das war zwar net sei Ernst, oder? Ich mein, diesen Klatscher mit der Hand auf die Stirn, den hast du jetzt eh gehört, ne? Toll, Kenny, du bist Weltklasse, ehrlich. Der beste PES-Spieler der Welt. Wir werden jetzt mal den D-Zug probieren. Ich hoff, dass der D-Zug net bei der Deutschen Bahn fährt, weil dann kummt er gar net an. Entschuldigung jetzt, aber das ist bei der ÖBB das Gleiche. So. Ich distanziere mich von allen hier getätigten Aussagen. Dass wir uns gleich einig sind, gell? Zack. Und zack. Hey! Du Hansch, du. Wird dir gleich so an Hansch geben, so an Ledersocken. Di gleich auskennst da. Ich sag das. Junger Mann, Sie sind dran. Und gehen dir meine Reime auf den Arsch, geh in die Küche und koch dir einen Barsch, gell? Nur, dass du gleich Bescheid weißt. So, 1:0. Der Herr Atmen. Ja, ich hoff, er atmet noch, weil sonst darf er net spielen, gell? Und sind die Lippen blau, fällt der Blutdruck ab wie Sau. Kenny, du bist ein Dorftrottel. Wir belassen's heute so, hollari und baldiro. Okay, okay, okay. 14, 15 Minuten gespielt. Spielstand 2:0 für mich. 0:2, Entschuldigung. Na, jetzt wissen sie mal net, was tun sollen, die Burschen. Dir sag ich's. Okay, na okay, mit einem Alkoholspiegel, ja, na gut. Lassen wir das Thema. Es reicht eh. Na, jetzt Kruzifix. Ja, wirst du da bleiben, du Hansch, du Socken, du. Ja, Kruzifix. Hey, Alter. Na, schau dir das an. Also, so ein kleiner Zwergfellgnom ist das. Nein! Oh. In der nächsten Partie werden wir mal einen anderen Tormann nehmen. Da lassen wir den Melikov mal ein bissel eine Pause. Und in der nächsten Partie nehmen wir dann den anderen. Aber das hab ich jetzt, glaub ich, eh schon gesagt. Gut. Zack. Nein, nein. Sehr gut. Und wenn die Aufstellung dir nix bringt, es umsonst viel Zeit verschlingt. Weil die Zeit ist ja. Oh. So, Burschen, viere, viere, ich brauch alle vorn. Da brauchst du alle vorn, beginnt die Jagd nach dem Korn. Dies war ein kleiner Schüttelreim. Drum rutschte er aus auf goldenem Schleim. Und ja, Kruzifix noch einmal da. Danke. Das machen wir jetzt permanent. Links, rechts, hin und her. Das ist nicht schwer. Bestimmt schwerer. Ich sag einmal so, das ist, wenn ich da jetzt hin und her spül, ist das bestimmt einfachere Kost, als wie mir beim Reden zuhören. Ja. Okay. So. Und jetzt da. Viere, Viere, angreifen, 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 angreifen. Was red ich heut für en Scheiß zusammen? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich sag das. Junger Mann, na, so geht es nicht weiter. Das geht so nicht weiter. Dir sag ich's. Dir sag ich's ehrlich, wie's is, gell? So, Junge. Wer ist das jetzt? Akas, Akas, komm, komm, komm. Ja, Jankov, rauchen darfst nach dem Spiel wieder. Dir sag ich's. Hast du sogar en Joe verdient. Dankeschön, 0:3. Wir werden gleich weitergehen in die nächste Partie. Ja, ich hätt gesagt, zweite Hälfte. Sehr gut. Und jetzt von links nach rechts. Ja, mal schauen, ob wir diesen Anspruch halten können. Ich hoff's. Der war gut gedacht, aber in der Ausführung leider hat er nichts gebracht. Okay, was für eine Schmacht. Kruzifix, die Angabe war ja recht gut, aber leider war die Umsetzung dann auch scheiße. Und die war auch scheiße. Liebes Kind, komm zu mir geschwind, dann schneid ich dir die Haare ab. So. Ja, brauchst dir keine Sorgen machen, Junge, du kommst vielleicht auch noch dazu. Mister Chavis. Okay, wo gehen wir jetzt hin? Also jetzt hat die KI aber so geil mitgedacht. Kann man das überhaupt sagen? Der war jetzt komplett für den Arsch. Nein! Scheiße! Buah, der war jetzt komplett für den Hugo. War der Ball komplett für den Hugo? Macht er auf und frisst Tomatensugo. Bah, grausig. Bah, naja. Ich mein, Spaghetti sin eh gut. Aber so als reine Tomatensugo dad ich net fressen. Ja, aus, aus, Kenny, aus. Schab, es is schon in Ordnung, du brauchst jetzt net in irgendwelche Komplexe verfallen. Schau dir das, schau dir das Watzerl an, hey. Okay. Ich mein, ich hätt noch PES 2019. Mal schauen, vielleicht zeig ich da auch noch mal irgendwas. Irgendwann einmal, je nachdem, wie lang ich noch lustig bin auf YouTube. Das ist ja bei mir auch sehr begrenzt. Ein Grutze 15 noch einmal. Ja, ich hätt den Ball net so hart andribbeln dürfen. Oder anschlagen dürfen, ne? Ja, weniger durchziehen, dann war's wahrscheinlich ein Erfolg geworden, aber so nicht, mein Freund. Nein! Und ja, Ronny, ich weiß, immer diese Torschüsse, gell? Immer dieses Torschussverhältnis zur Realität am Spielplatz, gell? Das ist ja wirklich, na ja, gut. Am Spielfeld. Spielplatz, Spielfeld, na gut. Ei. Hier hast du einen Rasen. Es gibt zwar noch einen wunderschönen Spielplatz, gell, aber seidig weich gefüllt mit Wasser, wie man so schön sagt. Ja, wirklich, es ist der schönste Spielplatz, den du dir vorstellen kannst. Und vor allem ist kein Nachwuchs im Haus, gell, wird's doch glatt zum Augenschmaus. Aus! Aus! Wir werden jetzt einmal, warte mal, was probieren wir denn? Wir werden jetzt mal diesen Sprint da probieren. Wo geht denn das hin? Das geht ungefähr dort hin, dann werden wir so machen. Dann geht es so und der Ball geht leider kilometerweit daneben. Gell? Ja. Ich weiß gar nicht, wie tief liegt die Titanic? Auf fast 4500 Meter Tiefe, ne? Ja, genau. Ja, wir wissen's, abseits, mein Gott. Is was Gscheits, der Ball war im Abseits. So, Giorza. Der ist ja gerannt wie's, naja. Kruzifix. Eine relativ starke erste Hälfte und dann jetzt so ein Debakel, ne? Okay, wie viel Zeit haben wir denn noch? 8 Minuten. Exklusiv Verlängerung. Wir spielen nicht mehr Fußball, wir spielen Höhlenball, Höhenball. Komm, Kenny, bitte, lass es doch. So. Gut, schauen wir mal, dass wir noch eine schöne Attacke vorbereiten, die wahrscheinlich wieder einmal in die Hose gehen wird. Nein. Sie ging nicht in die Hose. Und wer war der glückliche Torschütze? Jankov, drei Tore heute, sehr schön. Junger Mann, Sie sind blendend unterwegs. Und dieser 0:4 Erfolg hat ja gezeigt, ja, jetzt einmal im Vorhinein, 0:4 ist ja relativ ansehnlich, gell? Und 3 Minuten, okay, machen wir 2 Minuten, 1 Minute noch und dann ist das Spiel für heute eh vorbei. Ja, die zwei tauschen, das gefällt mir, das ist wirklich sensationell. Hat so epische Momente, wenn Spieler getauscht werden in Fußballspielen, gell? So. Ja, ja. 15 Sekunden, passt, fertig und tschüss. Dankeschön für dieses 0:4. Und nun, Jungs, geht's ab auf ein Bier. Gewinn die Partie. Wow. Also wie du siehst, wie selten dieses Spiel doch gespielt wird. 5,47 %, das ist sehr wenig. Aber wir waren eh nicht so schlecht unterwegs für das, dass wir die Mannschaft komplett umgestellt haben. Jankov mit drei Tore natürlich, oder mit, ja, drei Tore hat er geschossen heute. Träumchen. Einen Punkt sind wir noch hinten, hinter South Yorkshire Blues. Jetzt schauen wir dann glatt einmal, was wir als nächstes für Bürde haben. Der aktuelle Monatsbericht ist fertig, das kennst eh schon. Ich lass dir das kurz da unten stumm stehen. Jankov, Coutinho, Hettich, Torjäger, Vorlagengeber, Akers, Jankov und Vasili. Durchschnittlicher Bewertungsrang, Jankov, Akers, Schipper. Schön. Sehr schön. Das gefällt mir. Na komm, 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 komm. Ja, ja, zweite Division wurde bekannt gegeben. Coutinho. Ja, Coutinho. Toll. Das haut mich vom Hocker. Hettich verbessert sich ungemein. Abwehrstärke ist 69. FE 61. Träumchen. Hettich auf 70 gestiegen. Sehr schön. Na, noch was von der Palme wedeln? Junge, aus. Ihnen wurde... Nein, tu ich nicht. Ich bleibe bei meiner Mannschaft. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du siehst in die Kommentare. Baba dabei.